so freunde dass wir gar nicht aufgefallen wir haben ein milch himmel haben wir jetzt mit scharbigen himmel es ist schwul heiß 28 grad bei der krallenhitze findet wirklich eine beerdigung stadt ist glaube ich blauer himmel oder sind das dunkle wolken ich weiß es nicht aber der hebel ist jetzt total zu milchfarbig mit sahara sand staub also wird euch doch gesagt dann leute zwar wir haben sahara wetter seit die letzten tage und deswegen ist der himmel jetzt so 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018